Ja, schönen guten Tag. Alles super. Hallo. Ja, das Jahr geht zu Ende. Gott sei Dank. Ja, schlimm, ne? Haben viele gesagt. Ja. Habe ich gehört. Ich habe jetzt auch ein Video gesehen, da haben sie eine riesen 2020 gebaut, aus so Pappmaché. Haben die angezündet. Und haben die dann in die Luft gesprengt, genau. Ja. Ja, ist schon ein bisschen kacke gewesen, ne? Also an einigen Stellen. Was war denn so schlimm? Ja, Corona, ne? Homeoffice funktioniert irgendwie. Ja, aber wäre schon besser, ne? Soziale Kontakt über Teamspeak und hast du nicht gesehen, ist zwar da, das funktioniert auch, ist aber nicht dasselbe, als wenn man tatsächlich irgendwie sich an der Kaffeemaschine trifft und ein bisschen klönt oder draußen steht, irgendwie, ne, im Garten so ein bisschen, ne, ja. Weißt du, was ich am schlimmsten fand in diesem Jahr? Dass die Leute alle so giftig geworden sind. Das fand ich eigentlich am schlimmsten, weil ja, der ein oder andere irgendwie, wir hatten einen Kumpel, der ist wirklich schwer erkrankt, ne, letztendlich auch dran gestorben. Ja. Und wir kennen auch Leute, die hat's wirtschaftlich so richtig erwischt und die haben dann einfach ihren Laden nicht weiterführen können und denen ging's dann richtig schlecht finanziell und die hatten sehr viele Sorgen und beides ist scheiße. Gleichzeitig. Und der eine ist deswegen nicht gegen den anderen, das ist einfach beide scheiße. Und ich finde, das darf man auch sagen. Und was ich am traurigsten fand dieses Jahr, ist, dass sehr viele Menschen sich gegenseitig dann irgendwie so Schuldzuweisungen zuschieben müssen und wenig Verständnis füreinander bringen. Und das hoffe ich als allererstes, dass sich das 2021 ändert und die Menschen mal wieder ein bisschen durchatmen, sagen, okay, ist in Ordnung, wenn ich was doof finde. Das darf ich auch, ja. Und die anderen, die dürfen das auch. Und trotzdem kann man sich gegenseitig verstehen und man kann sich bemühen, das Beste daraus zu machen. Und das würde ich mir auf jeden Fall wünschen. Für 2021. Ja. Aus der Warte heraus, dass man gesichertes Einkommen hat, seine Arbeit machen kann im Homeoffice, ja, so wie wir das nun mal können, ist das auch natürlich leicht gesagt. Das wissen wir auch, ja. Und wir haben auch Respekt vor den Leuten, die sagen, okay, uns geht's gerade dreckig, ja, erzählt da keinen Mist, so, das wissen wir alles, so. Deswegen haben wir auch ein paar Leute versucht zu unterstützen, ja, wo es ging. Und uns ist das bewusst. Und wir hoffen, dass dieser Albtraum für viele Leute, die jetzt momentan da vorherrschen, bald vorbei ist. Genau. So, ja. Wie auch immer das aussehen mag. Aber Unterstützung ist generell immer was Gutes und wenn man sieht, dass es jemand anderen schlecht geht, irgendwie denen dann auch mal zu helfen irgendwie oder auch zu sagen, pass auf, mir geht's momentan nicht so gut, hilf mir doch mal, ist vollkommen okay. Und wenn man irgendwie sich mal geirrt hat, zum Beispiel anschließend zu sagen, oh, da habe ich mich geirrt, ist auch gar nicht so schlimm. Ja, also das alles ist möglich und ich hoffe einfach, dass wir nicht nochmal so ein Jahr haben. Glaube ich aber tatsächlich. Ich bin da wirklich Optimist und glaube, das Jahr, das wird zwar jetzt nicht schlagartig am 1.1. irgendwie, yay, das beste Jahr, das wir dafür hatten. sprechen die Zahlen leider nicht. Aber es hat Potenzial, besser zu werden, ja. Und daran glaube ich und dabei arbeiten wir einfach mal fleißig gemeinsam drauf hin, würde ich sagen. Ja, wir haben gesagt, nächstes Jahr wollen wir announcen, ne? Das haben wir uns fest vorgenommen. Ja. Und wir hoffen auch, dass das klappt. Ja. So, müsst ihr abwarten noch, weil wir sind noch nicht so weit. Richtig. Ist halt so, ne? Genau. Und aber, naja. Ja. Also was wir da haben, ne, haben wir ja auch schon erzählt. Wir spielen es auch selber schon und gucken uns diverse Dinge an. Ne? Fangen schon an, so ein bisschen durch die Augen des Spielers zu gucken. Ne? Wenn er jetzt hier um die Ecke kommt und da steht dann Monster, wie fühlt man sich und so weiter. Solche Dinge, die machen wir schon teilweise. Und das Gefühl, was wir haben, dass es gut wird, ja, dass das Spaß macht, das Ding. Und dass wir an vielen Stellen da auch einen großen Schritt nach vorne gemacht haben. Das können wir auf jeden Fall schon mal sagen. Genau. So, Das ne? Witzige an der Stelle ist, wer uns schon länger hier beobachtet, wir haben etwas Ähnliches letztes Jahr auch gesagt, in der Silvesterfolge. Ne? Und auch da hatten wir vor, im neuen Jahr, also 2020 zu announcen, hat jetzt alles nicht so hingehauen, wie wir uns das gedacht haben. Da sind wir jetzt bei den guten Vorsätzen. Sind wir gleich, genau. Und das Einzige, was ich dazu noch sagen wollte, ist, stimmt, wir haben das letztes Jahr auch gesagt, aber wir sind jetzt tatsächlich ein Jahr weiter.
Und das ist sehr gut. Ja, nein, wirklich. Also, das ist echt cool. Kommt der ganzen Sache zugute, willst du damit sagen? Ja. Ja, das ist richtig. Ja, was gab's denn noch Tolles hier? Ne? Cyberpunk ist rausgekommen. Wir spielen das gerade. Finden wir super. Was kam noch raus? Valhalla haben wir sehr viel gesehen. Haben wir aber nicht gespielt. Nee, haben wir nicht gespielt, weil ich nämlich Odyssey dieses Jahr gespielt habe. Richtig. Ja? Also, Auch Spaß gemacht. Spaß gemacht, so, ne? Und Valhalla gucken wir uns an bei vielen Streamern. Ne? Phasmophobia ist bei uns eingeschlagen, ziemlich so. Irgendwie so ein Überraschungshit, so ein kleiner Überraschungshit irgendwie. Ich grusel mich auch wahrscheinlich gerne, habe ich noch nie erzählt. Wer das nicht kennt, da machst du nichts anderes. Es ist so eine Mischung aus Blair Witch Project, du gehst in ein Haus und Ghostbusters, ja, und musst da irgendwie die Geister rauskriegen und finden. So bist ein Poltergeist, so, ne? Du hast halt verschiedene Arten von Geistern, die in diesem Haus sein könnten. Du hast eine Karenzzeit von 5 Minuten, dann kannst du dich vorbereiten. Wenn du Glück hast. Und dann rennst du dann durch das Haus und fängst dann an zu gucken, in welchem Zimmer spukt's denn hier. Na, und dann kommt dann irgendwann der Geist, du weißt nicht, ob es ein Phantom, ein Poltergeist, ein Meer ist oder ein irgendwas, ja. Und dann macht er das Licht aus und dann wird schon ziemlich spooky. Und wenn er dich erwischt, dann bist du tot. Ne? Wenn du kein Glück hast. Wenn du kein Glück hast. Ja. Und das Miese ist, im Gegensatz zu Ghostbusters hast du halt nicht irgendwie so einen Staubsauger, wo du irgendwie den Geist irgendwie... Nee, du kannst nur abhauen. Du kannst nur, ja, wenn du... platt. Ja. Ja. Ja, cool. Das, ja, macht aber Spaß. Ne? Wer sowas mag. Also wir haben da ein bisschen Spaß mit. Und kannst du auch mit deinen Freunden übers Netz spielen. Das ist dann ganz cool, ne? Ja. Ja, VR-mäßig habe ich sehr viel gemacht dieses Jahr. Habe ich auch schon gesagt. Witching Tower habe ich gespielt, das fand ich richtig gut. Ja, Farpoint habe ich gespielt, fand ich richtig gut. Und damit ihr euch jetzt nicht fragt, nein, das heißt nicht, dass wir auch VR machen. Das heißt nur, dass wir privat VR spielen. Ja. Also eher nicht ich. Ich gucke immer zu. Ja, gibt halt eine endliche Anzahl von Dingern, die es gibt, so, ne, weil viele Entwickler, die trauen sich da nicht dran, weil der Markt halt nicht groß genug ist und weil die Spiele auch eine besondere Hardware brauchen, ne? Das heißt, jemand, der das spielen möchte, der muss ein bisschen Geld investieren, in die Hand nehmen, um da überhaupt hinzukommen, überhaupt erstmal eine Brille zu kaufen, sich zu entscheiden, für welches System, da muss der PC das können oder auf der PlayStation, ihr kennt diese ganzen Geschichten. Ja, und die Spiele, ne? Es kommt ab und zu mal ein Spiel raus. Mein Highlight war Skyrim, ne? Muss man einfach sagen. Ist ja im Grunde genommen auch die Idee, weil Skyrim echt Spaß gemacht hat mit der VR-Brille. Hast du gesagt, dann würde ich am liebsten jetzt Fallout spielen und Fallout gab es dann nicht für dieselbe Brille. Gab es nicht für dieselbe Brille, dann hätte ich jetzt auf den PC umsteigen müssen und dann habe ich auch ein paar Sachen gelesen, das ist aber jetzt anders umgesetzt und solche Dinge. Ne? So. Schwierig, ja. Ja, ein bisschen schwierig. Was gab's denn noch dieses Jahr? Die digitale Gamescom, die fand statt. Ne? Da hat man halt versucht, das Ganze aufzufangen, haben uns auch angeguckt. Ne? Fanden wir sehr interessant. Also es geht auch irgendwie digital, ist auch leider was anderes, so ein bisschen. Ne? Genau. Also ich kann mir vorstellen, als ergänzendes Projekt ist eine digitale Gamescom gar nicht schlecht. Für diejenigen, die nicht hinkommen können, sich sowas wie Highlights angucken zu können oder Trailer-Shows oder vielleicht mal irgendwelche Entwickler live zu sehen, wer steckt eigentlich dahinter in digitaler Form. Und wenn die ein bisschen mehr Zeit gehabt hätten, das vorzubereiten, wäre sie wahrscheinlich auch noch cooler geworden, glaube ich. Ich hoffe natürlich, dass die Zahlen nächstes Jahr so gut aussehen, dass wir vielleicht auch sogar vor Ort da hinlaufen können, wenn auch vielleicht nicht so in der Form wie die Jahre zuvor. Aber eine digitale Ergänzung halte ich für sinnvoll, ja. Gut, gibt's denn gute Vorsätze, die du dir genommen hast? Für letztes oder nächstes? Ja, das ist eine gute Frage. Ne? Für letztes oder nächstes. Man kann eigentlich das eine mit dem anderen austauschen. Ne? Ich traue mich schon fast gar nicht. Ja, wir haben mal unsere Vergangenheits-Jennys und Björns gefragt, was die denn so sich vorgenommen haben für das Jahr 2020. Und die haben Folgendes gesagt. Ich möchte gerne wieder auf sehr viele Messen gehen. Ich freue mich schon unwahrscheinlich auf das Announcement. Ich bin da guter Dinge, dass das funktioniert. Ja. Und freue mich da sehr drauf irgendwie. Ich will ja immer gerne einmal im Jahr ins Meer. Ne? Aber ob das jetzt irgendwie die holländische Küste sein darf oder was anderes, das muss man sich mal überlegen. Man könnte ja einfach ins Auto steigen und dann irgendwie mal ein paar Tage an die Nordsee fahren oder sowas. Das fände ich, glaube ich, auch ganz cool. Ja.
Das hat ja mal gar nicht funktioniert. Also ne? meins war ja wohl echt schlecht. Ne? Ja, nu. Bei dir, du hast es halt ein bisschen mehr gerafft. Ich hab's geahnt, oder was? Nee, Nein. aber das ist so, ach, nimm dir mal nicht zu viel vor. Nostradamus, ja, so, irgendwie. dann kann das auch nicht schief gehen. Lief ja alles irgendwie, ne? Und Ja. dann, ja, was soll man so weiterlaufen und dann kam alles anders, ne? So ist das jetzt, ne? Ja. Ja, was machen wir jetzt? Im Grunde genommen haben wir dieselben Vorsätze, ne? Ähnliche, ne? Wäre ganz schön, ja. Und ja, Hauptsache man bleibt gesund. Ja. Ne? Und es läuft irgendwie, ist alles cool. Wir kriegen unser Spiel fertig hier. Ne? Und das ist natürlich schon eine Sache, die wollen wir gerne machen. Und sieht es auch gut aus mittlerweile, so ne, an der Front. Tja, wie sehen denn eure Vorsätze aus fürs nächste Jahr? Party ohne Ende, wenn man wieder darf, ja, ne? Wäre natürlich schon cool, ne? Sich Leuten zusammentun und so. Unsere legendäre Sommerparty ist ausgefallen. Ist ja alles irgendwie ausgefallen. Alles, ja. So, ne? Ich habe in diesem Jahr angefangen zu singen, ja, als Sänger als Live-Musiker anzufangen, solche Du Dinge hast zu ja machen. angefangen zu singen. Singen tust du schon seitdem. Aber, dass ja. du dafür aufgetreten bist vor Publikum. Ja, das habe ich gemacht, so, das ist dieses Jahr passiert, das war ein Meilenstein in meinem Leben, ganz klar, beim Zirkus Probst, zusammen mit Reggie Jennings da aufzutreten, das war schon eine geile Sache mit den Feuersteins und Leuten von We Beat und so, das war schon eine tolle Sache. Ja, so. Neue schöne Spiele 2021, was erwarten wir denn da? Worauf warten wir? Oh ja, da gibt's ein paar. Also wir erwarten erstmal, dass das Spiel auch noch Fahrt aufnimmt, weil wir sind erst in der Anfangsphase. Das müssen wir noch spielen, das haben wir vor der Brust und das Genau. finden wir auch richtig cool. Ja, das haben wir aber schon auch in der Hand, ne? Also das Ja. heißt, da bin ich hab auf jeden Fall momentan voll Bock. Und weil ich ein Happy End Mensch bin, hoffe ich, es sterben nicht zu viele Menschen. Ich glaube, das sind wir selber mit für verantwortlich. bei Ja, dem okay, Spiel. mal gucken, was es kann. Ja, wir sind ja live dabei. Ja. Und, entsprechend gibt es natürlich auch 2021 so ein paar Schätzchen, wo ich sage, boah, da freue ich mich drauf. Ja, da bin ich mal gespannt. Ja, also erstens habe ich Bock auf dieses Harry Potter Spiel, was jetzt leider auch schon recht weit verschoben wurde. Oder irgendwo anders hingeschoben wurde. Das heißt, so schnell kommt man da nicht dran. Aber ich hoffe, es kommt 2021, weil da hätte ich Bock drauf, so. Ich habe gehört, es soll rollenspielig und open-worldig sein und da hätte ich ja schon Bock drauf. Na, wenn man in so einem Harry Potter-Universum seine eigene Rolle spielen kann. Das fände ich cool. Und ja, ansonsten gibt's ganz viele Spiele, bei denen ich überhaupt nicht weiß, wann die auf dem Markt erscheinen. Das ist alles sehr diffus. Ne? So klar, die großen Blockbuster, ne? Ich hoffe, dass Rockstar jetzt mal wieder was bringt oder announced. Ich warte sehnsüchtig auf den nächsten Titel von Bethesda. Ja. Was auch immer das sein wird, ja. Also das Honored fand ich total super. Ja. Fallout 5 im Singleplayer. Ja, das nächste Elder Scrolls Singleplayer. Sowas in der Art, das fände ich schon geil, wenn sie sowas ankündigen würden oder vielleicht arbeiten sie auch schon dran, ne? Man munkelt. Ja. Ja, ne? Und bis dahin muss ich mal gucken. Ne? Das, glaube ich, fände ich cool für 2021. Das finde ich auch cool, ja. Also zumindest das Announcen, dass man so weiß, guck Ja. mal, so, ne? Ja. Dass sie es jetzt schon auf den Markt schmeißen, Ne. ist wahrscheinlich nicht so wahrscheinlich. Ist wahrscheinlich nicht so wahrscheinlich. Wahrscheinlich, hast du recht. Hast du eine Community-Frage? Ja. Ja. Die Frage ist, ne, wir hatten ja in der letzten Folge erzählt, wir haben eine Xbox Series X ergattert, tatsächlich für uns privat. Und da fragt einer, müsst ihr als Entwickler nicht doch auch wenigstens eine Entwicklerkonsole bekommen haben? Das ist eine ganz schöne Frage, da habe ich ein bisschen drüber lachen müssen. Und deswegen werden wir diese Frage recht allgemein beantworten. Also wenn man ein Spiel auf einer Konsole entwickeln möchte, dann sollte man ein sogenanntes Dev-Kit haben. Das ist sozusagen eine aufgebohrte, etwas größere Version einer Konsole, die entweder schon auf dem Markt ist oder noch auf den Markt kommt. Dann verhandelt man mit demjenigen, der diese Konsole herstellt, und dann bekommt man ein sogenanntes Dev-Kit in die Firma in der Regel
gestellt, beziehungsweise geliehen oder wie auch immer. Es gibt auch Testkits, ne, die halt, wo man nicht drauf entwickelt, wo man nur drauf testet, die gibt es auch. Mhm. Und dann kann man gucken, klappt das mit dem Spiel. Ne? Und im Zweifelsfall, wenn man sich dafür entscheidet, ich möchte gerne, dass mein Spiel auf dieser Konsole entscheidet, dann macht man halt Verhandlungen, was das Spiel dann können muss und so weiter und guckt, dass man das quasi auf dieser Konsole entwickelt oder portiert. Und so funktioniert das. Das haben wir in der Vergangenheit ja auch schon das ein oder andere Mal gemacht. Ne? Wenn ihr guckt, auf welchen Plattformen unsere Spiele so erschienen sind, dann sieht man das. Und deswegen ist das so üblich. Aber das hat uns privat an der Stelle natürlich jetzt nicht geholfen, weil man die Dinger natürlich dann nicht mit nach Hause nimmt, um zu zocken, sondern um darauf zu entwickeln. Naja, der Standard-Developer hockt ja auch mal zu Hause und nicht in der Firma, ne, wo die Geräte dann stehen würden. So, ne? Das heißt, also, wenn wir jetzt hier Weihnachten feiern und so weiter, dann haben diese Geräte dann auch da nichts zu suchen im privaten Bereich. Ja. Denn man unterschreibt ja auch, ne, dass die entsprechenden Sachen unter Verschluss bleiben, weil sonst hätte ja irgendwie jeder da Zugriff drauf, das darf ja auch nicht sein. So, das heißt, Privatleute, wie wenn wir privat sind und sagen, okay, außerhalb dieser ganzen Firmengedöns und so weiter bewegen wir uns jetzt, da haben wir dafür zu sorgen, dass wir dann auch privat so eine Konsole dann haben und die dann da mit diesem Development nichts zu tun hat. Sonst ist das nicht cool. So, ne? Und ja, das beantwortet hoffentlich diese Frage. Ich denke schon. Ja. Alles klar, dann wünschen wir euch einen guten Rutsch und hoffentlich wird es nächstes Jahr besser. Ja. Und erzählt mal eure guten Vorsätze, die würden uns mal interessieren. Ja, auf jeden Fall. Macht's gut. Bis dann. Alles wird gut. Ja.